6 Monden sind's, da standen wir hier an demselben Orte, klagend, weinend, denn wir begruben einen Freund. Nun wir wieder versammelt sind, lasst uns gefasst sein und mutig, denn wir feiern einen Sieger. Hinabgetragen hat ihn der Strom des Vergänglichen in der Ewigkeit unbesegeltes Meer. Ausgezogen, was sterblich war, glänzt er ein Sternbild am Himmel der Nacht. Er gehört von nun an der Geschichte. Nicht von ihm sei unsere Rede, sondern von uns. Wir haben einen Stein setzen lassen, etwa ihn zum Denkmal, uns zum Wahrzeichen, damit noch unsere Enkel wissen, wo sie hinzuknien haben und die Hände zu falten und die Erde zu küssen, die sein Gebein deckt. Einfach ist der Stein, wie er selbst war im Leben, nicht groß. Und je größer, umso spöttischer wäre ja doch der Abstand gegen des Mannes Wert. Der Name Beethoven steht darauf. Und somit der herrlichste Wappenschild, purpurner Herzogsmantel zugleich und Fürstenhut. Und somit nehmen wir auf immer Abschied von dem Menschen, der gewesen, und treten an die Erbschaft des Geistes, der ist und bleiben wird. Selten sind sie, die Augenblicke der Begeisterung in dieser geistesarmen Zeit. Ihr, die ihr versammelt seid an dieser Stätte, tretet näher an dies Grab. Heftet eure Blicke auf den Grund. Richtet alle eure Sinne gesamt auf das, was euch wissend ist von diesem Mann. Und so lasst, wie die Fröste dieser späten Jahreszeit die Schauder der Sammlung ziehen durch euer Gebein, wie ein Fieber tragt es hin in euer Haus, wie ein wohltätiges, rettendes Fieber, und hegt's und bewahrt's. Selten sind sie, die Augenblicke der Begeisterung, in dieser geistesarmen Zeit. Heiliget euch, der hier liegt, war ein Begeisterter, nach einem trachtend, um eines sorgend, für eines duldend, alles hingebend für eines. So ging dieser Mann durch das Leben. Nicht Gattin hat er gekannt, noch Kind. Kaum Freude, wenig Genuss. Ärgerte ihn ein Auge, er riss es aus und ging fort, fort, fort bis ans Ziel. Wenn noch Sinn für Ganzheit in uns ist, in dieser zersplitterten Zeit, so lasst uns sammeln an seinem Grab. Darum sind ja von jeher Dichter gewesen und Helden, Sänger und Gotterleuchtete, dass an ihnen die armen, zerrütteten Menschen sich aufrichten, ihres Ursprungs gedenken und ihres Ziels.